Films. Films. Nein, das ist schlimm. Ja. Ich dachte, das Copyright. Gell? Die mysteriöse Stimme von hinten. Hallo zusammen! Willkommen zu diesem neuen Video. Jetzt denkt ihr sicher, wer ist das? Ich bin von den Mutant Monkeys, mein Name ist Ramona und wir haben vor einer Zeit schon mal ein gleiches Video gemacht, und zwar «Wer würde eher?». Das ist auf meinem Kanal. Sich eher einen Fallschirmsprung wagen? Ja. Definitiv. Genau. Geht das Video von ihr dann am Schluss von diesem Video noch schauen, ich es unten verlinken. Das ist auch sehr lustig geworden. Wie gesagt, wir machen es «Wer würde eher?». Da haben wir unsere Namen auf Zettel geschrieben. Und der Sebu ist Hallo. so lieb und tut uns mal die Fragen vorlesen. Und mit uns auch ehrlich beantworten. Also, willst du auf Hochdeutsch oder auf Nein, Berndeutsch? passt. Dann kann ich es übersetzen. Ja. Also. Wer würde eher einem anderen eine Reise schenken? Okay, und was ist die Begründung? Ich habe mehr Geld. Ja, im Moment aber gerade schon. Aber ich wäre auch so lieb und würde ihr mal eine Reise schenken, wir würden eine Reise zusammen machen. Aber im Moment habe ich jetzt gerade ein bisschen so auf das Budget geschaut. Wer würde dem anderen das Essen klauen, obwohl er schon gegessen hat, aber immer noch Hunger hat? Oh ja, ich wäre so assi. Ich habe nicht so fies. Okay. Okay, der Ich bin halt der Hunger Fresssack. Dann gehen wir doch weiter. Wer würde eher einem fremden Mensch um die Telefonnummer fragen? Ich bin einfach weniger schüch. Dann bist du super. Genau. Wer von euch würde zuerst heiraten und Kinder wollen? Ich glaube, die Frage ist klar. Du bist auch ein bisschen älter. Ja. Wer würde eher einen Tag ohne Essen überleben? Ui. Ohne Essen überleben? Ja. Ja. Okay, ja. Ich niemals. Ja, sie niemals. Weil sie isst die ganze Zeit Süßes, aber wenn ich es unbedingt möchte haben, dann kann ich das auch. Wer würde den anderen massieren? Okay, ja. Ich glaube, das ist beides gut. Sie würde den anderen massieren. Okay. Kopfkino. Wer würde eher im Pyjama gehen einkaufen? Schon. Ja, das ist mir doch egal, wie ich aussehe. Wer würde eher in eine Glastür reinlaufen? Das ist mir aber schon mal passiert. Ja. Nicht schlecht. Ja, wirklich. Okay, mir nicht. Wer würde eher oder länger in der Wildnis überleben? Okay. Sehr von sich selber überzeugt. Ja, ich dachte so wegen Pflanzenkenntnis und so. Ja, das ist Und vielleicht wieso du? Keine Ahnung, ich glaube, ich könnte schon irgendetwas umbringen, wenn es ist. Okay, ich nicht. Ich würde mich von Pflanzen ernähren. Okay. Ist nur noch die Frage, wo der ausgesetzt wird. Ja. Genau. Wo es die hat oder wo es die Pflanze hat. Also, Genau. wer würde eher zu spät kommen? Leider ja. Vorhin gerade. Ja. Zeitmanagement, hä? Genau. Wer würde eher beleidigt sein? Ja, ich nehme alles sehr persönlich. Oh, jetzt etwas ganz Lustiges. Wer würde eher eine Kurzhaarfrisur machen? Was? Nein, ich schneide doch meine Haare ab. Ich gehe nicht. Also, Du hast schon ein bisschen. Ich habe gedacht. Aber weil ich hinten einen Undercut habe. Ja. Ja, weil ich so viel Haar habe. Aber kürzer würde ich so nicht schneiden. Wer würde eher vor einer Spinne wegrennen, wenn er sie sieht? Habt ihr beide Angst vor Spinnen? Nein, Nein, aber aber nicht. gar nicht. Aber beide nicht. Wir würden sie beide einfach irgendwie wahrscheinlich rauskehren. Ja, voll. Also wir wären so lieb, wir würden die Spinnen nehmen und so in die Wildnis wieder raussetzen. Das ist sehr super. Genau. Außerdem ich selber nicht. Ah, aber das heißt noch ein bisschen frisieren, nicht? Genau. Betäuben wenigstens. Genau. Wer würde eher sagen, Nein, ich habe schon etwas vor, aber ist am Schluss dann gleich daheim und schaut Fernsehen. Ich hab's gewusst. Ja! Manchmal mache ich einfach nicht, aber das läuft dann Das auch. ist einmal gute Ausrede. Ja. Das ist etwas vor. Du schaust daheim Netflix, oder? Genau. Das ist deine Ruhe. So. Wer würde eher Angst haben vor Clowns? Die sind voll gruselig. Voll gruselig. Okay, ich hätte Angst vor Clowns. Ja, voll klar. Wer würde eher bei Mitten im Leben mitspielen? Ich will doch nicht bei so einer Assi-TV mithelfen. Wer würde eher bei einem Marathon mitlaufen? Schon wieder aneinander, ne? Ich doch nicht. Für das ist sie viel zu viel. Aber ich bin allgemein nicht so sportlich begabt. Und ich habe keine Ausdauer. Du musst ja nur laufen, nein, musst ja nicht, du musst nur mitmachen. Okay, mitmachen ist alles. Ich sage einfach, ich habe schon etwas anderes vor. Ja, voll. Ich schliesse mich dieser Meinung an. Das ist doch super. Wer würde eher auf dem roten Teppich stolpern? Ich bin ein Tollpatsch. Das ist okay. Aber der Doppatsch, Und wo das man wär witzig. alles liebt. Aber das wäre lustig. Also, sehr lustige Frage. Wer würde eher seinen Insta-Account löschen? Aha, gibt's kein Problem. Schon. Ja, ich könnte es nicht. Ich liebe es sehr. Wer würde eher an ein Metal-Konzert gehen? Da beide. Hey, muss nicht da. Da! Wir sind ja schon. Wenn ihr nur einen könnt gehen, wer würde denn da gehen? Aber wir sind ja schon zusammen am Konzert gewesen. Ja, wir sind ja schon zusammen auf einem Konzert. Gell? Das Skillets-Konzert. Das Ja. Video kann ich euch sonst unten auch noch mal verlinken. Aber ich ging gleich eher ans Metal-Konzert. Ja, das stimmt. Aber wenn du mich würdest fragen, würde ich gerne mitkommen. So. Wer würde eher zu Mallorca eine Gesangskarriere starten? Nein, ich will nicht, nein, ich will nicht! Aber wenn du singst, du gerne. Ja, aber ich gehe nicht für das auf Malle. Und dort sind eh abgesoffen, dort tut alles gut. Ja, Ja, stimmt, aber du musst noch ein bisschen Ausschnitt zeigen und singen und dann ist alles schon gut. Ja, siehst du, da habe ich schon zwei Probleme. Wieso? Ich kann da nicht viel dazu sagen. Ah, auch coole Frage. Wer würde eher verschlafen? Ich habe erst etwa zweimal in meinem ganzen Leben verschlafen. Ja, ich gehe auch. Also wir sind beide. Genau. Und ich bin noch pünktlich Nicht noch dort gewesen, wo ich haben müssen sein. Ich fast. Und die letzte Frage. Wer würde von euch eher auswandern? Ich habe gedacht, du gehst auf Italien. Ja, aber nicht für immer. Weil ich vermisse hier uns, meine Kollegen und so. Nimmst du die alle mit? Halt? Ja, voll. Sag mir, kommt grad mit. Ja, wir gehen. Gut, dann wär's kein Problem. Nein, du kommst schon mit. Es kommen alle mit. Merci vielmals, Ebu. Du bist dabei gewesen, hast uns die Fragen vorgelesen. Bitte! Merci dir, dass wir da Ich bin immer froh, wenn jemand mir hilft. Auch dir, merci Sebu. Wenn euch das Video gefallen hat und ihr gerne noch einen dritten Teil wollt sehen wollt, gebt doch ein Video einen guten Daumen gegen hoch und dann eventuell frei noch einen dritten Teil. Und ich wünsche euch noch einen ganz schönen Tag. Habt's gut. Tschüss zusammen.